Säftig. Unsere Ehrenbrüder aus dem bayerischen Ländle, das sagt man, glaub, gar nicht so, hat wieder einen Song rausgebracht, Säftig, ja. Und weil die letzte Reaction so viele Views bekommen hat und ich absolut View-Guy bin, tun wir jetzt wieder auf das drauf reagieren. Nein, ich bin wirklich gespannt. Ich muss sagen, ich hab die Lieder nice gefunden. Ich hab die Lieder nice gefunden letztes Mal. Und es ist natürlich immer mega schwierig, wenn du so einen Hype gehabt hast wie er damals, dass jetzt der Song wieder gleich gut wird. Und irgendwie sind, wie sagt man dem, die Anforderungen sind schon mega hoch für den Song und alle erwarten wahrscheinlich einen mega Banger. Aber ich bin gespannt, ich gehe einfach mal rein. Let's go. Folgendes Video darf bearbeitet, geremixed und darauf reacted werden. Danke für jeden Like und Kommentar. Komm mit die Brüdern an dem Abend auf die Feier und ich sag, es wird Nacht. Ich weiß nicht, wie viel ihr noch reiert, ihr seid alle am Arsch. Jeder meiner Brüder, der mit mir pufft, weiß, es ist dieses Squad. Wir sind am Viben mit den anderen, sind am Tagen mit Stadt. Alter! Tönt nice bis jetzt, tönt nice bis jetzt. Produktion ist safe, also vom Ton übel nice. Aber seine Songs sind schon immer übel nice abgemischt gewesen. Aber an der Stelle muss man auch mal sagen, ich kenne mich mit dem Scheiß gar nicht aus, Digga. Ja, mai, jodel, mai, ja. Ja, mai, ja, mai, jodel. Sollte das ein jodelnder Teil sein, Digga? Jodelnder Teil. Ja. Ja. Ja, mai. Puff, glaub nicht, dass die Squad ist raff. Ich bin nicht sicher, hab deshalb nur ein Leberkass. Bierpong, na, die Gegner treffen keine Cops. Sind die Lieder aus dem Bass pfeifen. Ja, komm, Digga. Auch wieder mal zwei Jägermeister. Mehr Schnaps. Ich bin down mit dem Madel und die bringt mehr Scarf. Sag's nicht dem Typ aus ihrer Nachbarschaft. Nächste Feier bringe Schleife, das glaubst du nicht. Top 10 Chart Vibes, das ist bayerisch Rap. Man säftig braucht grad Dough, wenn mein Brüder mit dem Oha. Wadel Wadel nicht Oha. immer. Ey, Digga, ich muss sagen, also, ich finde, er macht's übel geil, Digga. What the fuck, du? Also, für das er ja eigentlich nur will. Digga, was soll ich jetzt wollen sagen? Für das er ja nur eigentlich so ein bisschen Joke-Musik will machen, ist sie eigentlich übel nice Joke-Musik, weißt du, was ich meine? Mein Mau, Brüder von der Low. Glaub, die kommen noch. Hunderte tausend Bros. Ich verstand auch den Text wieder nicht. Buff grad nicht, glaub nicht, dass die Squad es rafft. Ich bin nicht sicher, hat der Sepp noch ein Laber Bierpong, na, die Gegner treffen keine Cups. Ich bin die Lederhosen, passt, pfeif viel mehr Schnaps. Okay, Dude. In meinem Home. Komm mit die Brüdern an dem Abend auf die Feier und ich sag, es wird Nacht. Ich weiß nicht, wie viel ihr noch reiert, ihr seid alle am Arsch. Jeder meiner Brüder, der mit mir pufft, weiß, es ist dieses Squad. Wir sind am Viben mit den anderen. In dem Video hat's mir zu viel Alkohol, ich tu das nicht unterstützen, Chat. Sind am Tagen mit Stadt. Ja. Ja. Mai, jodel, mai, ja. Ja, mai, ja. Wie sie auch immer flexen mit ihren Traktoren, Chat. Ja, mai, jodel, mai, ja, mai. Ich soll reinfahren ein paar Mal. Oh ja, alles voll. Ist der voll der Mann. Immer noch schön zeigen, dass man Corona-Test gemacht hat. Ja, moin. Nice, Bro. Nice. Finde ich einen nice Song, Digga. Aber ich finde, zu dem Video würde auch ein ganz anderer Sound passen. Und zwar der da. Wo macht das Feiern uns viel Freud? Und wo ist man so gern dabei? Im Alpenland, bei uns daheim. Im Bierzelt oder auf dem Fest spielen wir auf Wunsch für alle Gäste. Da wackeln dann die Bänk, das ist ganz klar. Warte, wir müssen. Und ich sag dann das nächste Lied euch an und sing für alle meinen Jodler dann. Ja, mit der Musik wäre es noch viel besser geworden. Aber saftig, Digga. Ich denke, dein Song ist toll. Ich finde ihn toll und auch der Song finde ich toll. Vielen Dank für den Song. My heart went My heart just got stuck between.